Ja, einen vollen Terminkalender haben auch die Kandidaten im US-Wahlkampf. Donald Trump, der versucht, sich präsidial zu geben, hat dann aber doch ja immer wieder Ausrutscher. Kamala Harris und Tim Walz, die beackern die Swing States, also die Bundesstaaten, die am Ende dann den Ausschlag geben bei den Wahlen. Hier sucht die demokratische Kandidatin den Kontakt zu den Menschen. Matthias Heinrich weiß mehr. Vom Flieger nicht in die Limousine, sondern in den Wahlkampfbus und noch schnell ein Foto mit dem ganzen Team. Auf der Tour durch den US-Bundesstaat Georgia nutzen Kamala Harris und Tim Walz ein gepanzertes Fahrzeug des Secret Service, gesteuert von Agenten mit Sirenen und sicherer Kommunikation. Dies ist ein Swing State. Biden gewann hier nur knapp. Hier müssen sie punkten, also rein in den Barbecue-Grill, Smalltalk führen, Selfies machen. Wähler gewinnen mit Smalltalk und guter Stimmung. Der nächste Halt in einer Highschool. Junge Menschen ansprechen, sie für ihr Land begeistern. Aber wisst ihr, lasst euch nicht durch irgendeine Situation entmutigen oder ausbremsen. Ihr macht einfach weiter, das seid ihr. Und deshalb sind wir so zuversichtlich in allem, was ihr tut und weiterhin für unser Land tun werdet. Bleibt einfach so, wie ihr seid und bringt all euer Können ein in allem, was ihr macht. Donald Trump gibt sich betont staatsmännisch, legt für gefallene Soldaten einen Kranz nieder und geht dann unter die Gürtellinie, teilt auf Truth Social das Foto von Hillary Clinton und Kamala Harris, eines Nutzers, mit dem Kommentar lustig, wie sich Blowjobs auf ihre beiden Karrieren unterschiedlich ausgewirkt haben. So dichtet er der Konkurrentin eine Affäre an, Beweis Fehlanzeige. Ansonsten vertraue er auf Gott, sagte er in einem Interview. Was passiert, wenn man sich das Verbrechen ansieht, die schrecklichen Dinge, die in unserem Land passieren? Und es kann gelöst werden, es kann ziemlich schnell gelöst werden. Es muss Gott sein. Zwei Wahlkämpfer, wie sie unterschiedlicher in ihrer Art und ihrem Auftreten kaum sein können. Ja, darüber wollen wir sprechen. Eric Kirschbaum bei mir, US-Journalist. Eric, schön, dass du da bist. Morgen. Ja, nun war das ja bisher für Kamala Harris eigentlich relativ einfach. Also immer nur so selbstgewählte Wahlkampftermine, wo man natürlich ziemlich einfach punkten kann. Jetzt heute Abend kommt das erste Interview und zwar bei CNN. Wie knifflig kann das für Sie werden? Ja, es könnte ein großes Problem für sie sein. Es ist ein großes Risiko. Sie hat bisher Interviews vergeigt. Sie hat Probleme gehabt mit einem Interview 2021 und seitdem, danach hat sie dann kaum ein Interview gemacht, ein Jahr lang. Und deswegen ist birgt große Gefahr für sie. Der Wahlkampf ist bisher gut gelaufen mit den Reden, mit den Wahlkampfauftritten. Aber bohrende Fragen von Journalisten hat sie bisher mehr oder weniger vermieden. Und das könnte für sie etwas gefährlich sein heute Abend in CNN. Ja, nun geht sie nicht alleine dorthin, sondern Tim Walz wird an ihrer Seite sein bei diesem Interview. Kann ihr das nutzen? Ja, vielleicht. Das ist da zwei Leute, dann wird sie nicht so schlimm vorbereitet sein. Aber das ist wirklich ein Trauma für sie und sie hat lange daran gearbeitet. Und es ist aber ein wichtiges Ding für viele Amerikaner, zu sehen, wie kann ein Präsident reagieren auf harte, unvorbereitete Fragen. Und deswegen ist es sehr wichtig für Kamala Harris, hier gut zu punkten. In dem Interview in 21, das Trump immer wiederholt, war sie wie ein Staatsanwalt. Sie war plötzlich aggressiv dem Interview gegenüber. Und das kam überhaupt nicht gut an. Ich meine, ein Interview mit einem Journalist, man muss eigentlich immer cool bleiben, oder? Man kann nicht die Fassung verlieren. Nee. Und sie hat die Fassung verloren und Trump zeigt dieses Video, wo sie das in 21 verloren hat, immer wieder. Und das schadet sie. Und deswegen hat sie diese Trauma und heute will sie diese Trauma überwinden. Also auch ein entscheidender Moment jetzt natürlich in der Kampagne, wo du gerade darüber sprichst, Fassung verlieren. Da müssen wir auch Donald Trump einmal erwähnen, denn ich habe noch so die Warnungen von vielen prominenten Republikanern im Ohr, die gesagt haben, Donald Trump, der kann es gewinnen, aber der muss sich mit persönlichen Angriffen zurückhalten. Und nun also der Spruch über Kamala Harris mit den Blowjobs,
Was fällt einem dazu noch ein? Ja, das kann er nicht lassen. Ich meine, das ist vielleicht ein Eigentor, weil das erinnert daran, dass er seine eigene Vergangenheit hat mit sexuellen Skandalen. Ich glaube, sein Anhänger, seine Unterstützer sind erschrocken, dass er das schon wieder gemacht hat. Die wollen, dass er konzentriert auf die wichtigen Bundesländer wie Georgia und Pennsylvania. Die muss er gewinnen, um Präsident zu werden. Und er soll auf die Themen konzentrieren, wo die meinen, Kamala Harris schwach sein könnte. Wirtschaft, Migration, und stattdessen macht er immer wieder diese Nebenkriegsschauplätze und auch mit dieser Vulgarität, die Wähler, Demokraten und vielleicht Republikaner abschrecken werden. Aber er kann das nicht lassen, er will das immer wieder zeigen und er hat es gestern dann wieder gemacht. Naja, letztendlich geht alles ums Geld. Da zumindest, glaube ich, hat Kamala Harris die Nase klar vorne, was die eingesammelten Spenden angeht, oder? Genau, es hat so $400 Millionen gesammelt seit einem Monat. Das ist ein Rekord. Hat so eine Euphorie geweckt. Deswegen, der Wahlkampf läuft für sie ganz gut. Deswegen wollte sie gar keinen Glatteis-Chancen auf TV-Interviews. Aber jetzt kommt das heute Abend bei CNN. Wir werden uns das ganz genau anschauen, in die Analyse gehen. Eric, danke schön. Gerne.